Hallo liebe Leute, ich glaube es ist mal wieder Zeit für ein Video, diesmal aus dem spanischen Gran Canaria. So guys, it's time for another video, this time from Spanish Gran Canaria. So, ich bin hier ein bisschen an der Ostseite der Insel, nee Quatsch, Westseite. Fahre gerade ein bisschen durch die Berge. Sehr schön hier. Es ist warm im Vergleich zu Deutschland. So guys, I'm here at the west side of this small island. It's beautiful, it's warm compared to Germany. I'm in the mountains. Look how beautiful that is. This is Gran Canaria. Gran Canaria. So, ich sitze hier gerade im Auto und was an diesem Auto ganz cool ist, es gibt hier so eine Art Guide, der noch ein bisschen während der Fahrt was erzählt. Der Besuch des Themenparks über die Welt der Ureinwohner und der prähispanischen Totenstadt von Arteara bedeutet einen empfehlenswerten Einblick in die Lebensweise und den Totenkult. Also während man fährt, ja, erfährt man was, gibt es in allen Sprachen, finde ich eigentlich ganz cool. So that was kind of an audio guide. It comes with a car. You can listen to it while you're driving in different languages. And by the way, this is where I just stopped. Some nice waterfalls and colorful mountains. So, hier bin ich gerade bei, ja, Wasserfällen und sehr buntem Gebirge. Die Sonne kommt raus, es wird langsam Vormittag. So, weiter geht's. So, I will keep going. So, ich wollte euch mal zeigen, auch hier regnet's. Eben noch strahlender Sonnenschein vor 5 Minuten. So, I just want to show you, it's raining. 5 minutes ago, my last video, that was nothing, but still warm. So, Hallöchen. Ich bin hier auf dem Rock Tiger oder so ähnlich. Das ist der da. Da, ja gut, nach oben bin ich nicht gekommen, aber ich bin einmal drumherum, halb rumgelaufen. So guys, I'm here at the Rock Tiger, something like this, and this is where I was before, but I started at this village over there. Bei dem Dorf da hinten bin ich angefangen, durch das Tal. Through the valley and up here und hier hoch. Wetter ist wunderschön. Ach, just kidding. Na, nur ein Scherz. Da unten, das rechte rote Auto ist meins. The red car on the right side, that's mine. Okay, it was not that long. It was maybe 15 minutes, 15 Minuten, war gar nicht so lange. Die Straße hier, da bin ich hochgefahren. This is the road I came from. I'm pretty much in the center of Gran Canaria. Just a few kilometers from here, there was the sign for it. So, ich bin hier mitten in der Mitte von Gran Canaria. Nur ein paar Kilometer von hier, da ist angeblich der Mittelpunkt der Insel. Da hinten kann man das Meer sehen. Over there you see the ocean. Look at that. Guckt euch das an. Bisschen bewölkt, bit cloudy, raining all night. Es hat die ganze Nacht geregnet. Aber hier, wo ich stehe, ist Sonne. Here where I'm, it's sunny. Bye bye.
Hallo! So, hier bin ich gerade im Nationalpark Tiger auf dem Vulkan, dem höchsten Berg Spaniens, 3700 irgendwas Meter hoch. Das wäre dann da oben. Ich habe so ein bisschen geschummelt. Ich bin mit der Gondel hoch. Da irgendwo. Der höchste Punkt ist 3550 Meter. Also ein bisschen frisch teilweise. Ich habe schon Eis gesehen, aber ich bin über den Wolken. Ist es nicht schön? Hi guys, I'm here at the National Park Tiger. That's volcano, the highest mountain in Spain. It's over there. It's over 3,700 meters high. Without a special permit, you can only go 3,550 meters. I took the gondola to come up here. I'm over the clouds. Beautiful. It smells like sulfur. Iceland or New Zealand. Well, this looks a bit like Mount Doom in New Zealand as well. Ja, es riecht hier ein bisschen nach Schwefel, weil ja, so ein bisschen wie in Island. Und in Neuseeland. Sieht auch ein bisschen aus wie Mount Doom hier aus Herr der Ringe. Und ja, sehr schön. Das ist Tenerife. Bye from Tenerife, the Canary Islands. Hallo aus Teneriffa. Ich bin hier im Regenwald. Der gerade diese Ecke ist der Lorbeerwald. Ja, wie es halt so in Regenwäldern ist, es regnet, weil es wird gerade besser. Also man stelle sich vor, es wäre keinen Regen. Die Aussicht wäre super. Ich bin hier im Norden von Teneriffa. Ich kann Hunde bellen hören. Das Meer da hinten. Ja, das sind die schönen Regenwolken. Hi guys, I'm still on Tenerife in the north, in the rainforest. Well, this part is not an actual rainforest, but it's raining like it should be. And you see some rain clouds over there. Otherwise, it would be a stunning view. At the end you see, well, you can see the ocean. I can hear dogs barking. And somewhere there's blue sky. Irgendwo sehe ich ein Stück blauen Himmel. Da ist es. So, very beautiful on Tenerife. Sehr schön hier auf Teneriffa. Bye bye.